Grüß dich zurück zu Soul Calibur 2. Machen wir noch eine Runde. Mit wem? Weiß ich nicht. Taki. Wer ist sie? Cassandra. Aha. Talim. Heihachi. Hachi. Nekrit. Spawn. Ja, ich kenn den nicht. Tut mir leid. Nekrit. Was kannst du? Nichts wahrscheinlich. Astaroth. Puh. Gute Frage. Voldo? Wo ist eigentlich der Yoshimitsu? Der war ja. Wieso habe ich den Yoshimitsu hier nicht? Xianghua. Weißt was, wir nehmen mal ihn. Ja, genau, den nehmen wir. Get lost. Versus Xianghua. Silence. Wirklich? Ja, wie gesagt, wir beschleunigen an dieser Stelle dann wieder, gell? Fight. Boah, ist der gut. Ring out. You win. Battle two. Geil. Der ist gut. Hoppala. Nein, so nicht. Boah, der ist gut. Und schnell vor allem. You win. Versus Riddick. Silence. His gentle eyes. Get the hell out of my way. Is there Battle one. Fight. You're mine. Und vor allem. Sein Kostüm in den britischen Farben. Hat was. Battle two. Fight. You're mine. Hey. Ich nehm das, ja, gerne. Wow. You're not getting any. Versus Maxi. His soul. Got no time for this. Battle one. Fight. Ja, wie gesagt, nach der letzten langen Runde habe ich mir gedacht, ja, vielleicht schaffen wir's diesmal schneller. Na, so nicht. Na, so nicht. Okay, mit dem habe ich nicht gerechnet. Na egal. You lose. Battle two. Fight. Boah. Where you going? Sag einmal. Danke. You win. Final. Geiler Grinser, muss ich schon sagen. Meist muskelbepackt und lässt sich von zwei Zehen kitzeln. Der ist gut, der ist wirklich gut. You win. Versus Taki. She raises her Has the devil got you? Battle one. Fight. Perfect. Boah, mit ihr können wir auch mal spielen. Sie ist auch nicht so schlecht, was ich mich erinnere. Na, schauen wir mal. You win. Battle two. Fight. Sag einmal. Du alte Schusterlatrine. Nein. Da wird nicht vergeben. Alter, da kriegst ja Ohrenweh. You lose. Ja, ja. Final battle. Fight. Hübsches Mädchen. Den kleinen Kenny zu blöd für alles wieder mal. Schau, es hat mich die in der Luft abgefangen. Du Mucku Mucku. Want more? Ja, sicher will ich mehr. Trying to. Battle one. Fight. You win. Hell out before I change my Natürlich will ich mehr. Egal ob horizontal oder vertikal. Danke. Hihi. You win. Geiler Grinser. Versus Charade. Beware of the Nobody's gonna get me. Alter, wieso hab ich die nicht? Aber wir werden wahrscheinlich den Waffenmeister mal spielen müssen. Au! Du Pferd! Dankeschön. You win. Wanda, is there still hope? Aha. Battle two. Fight. Danke. Nein! Knockout. Boah, das war wieder mal schön knapp. You win. I gotta go back. Versus Nightmare. Said your prayer. Battle one. Fight. Er ist einfach eine Macht, der Nightmare. Kannst sagen, was du willst. Hey! Du Schwein. I will show you. Battle two. Fight. Ja, kannst mir gern deine größten Albträume zeigen, Alter. Alter Verwalter. Zack. You win. I'll say it time and again, get out of my way. Ja, sicher gehen wir aus deinem Weg. Fight. Nein! Das ist Sakrahaxen. You win. Versus Raphael. Raffi. Battle one. Fight. Immer diese Ninja Turtles, nimmer diese Ninja Turtles. Nein! Nein! Ja, genau so, Junge. Es gibt Charaktere, mit die komm ich zamm, und dann gibt's Charaktere, die mag ich gar nicht. Hey, schau dir das an. Alter. Alter! Ja. Ich hasse ihn. You are not even worth killing. Nicht? Ach, schade. Schau, ich komm nicht ran an den Idioten. Schau. Boah, das war knapp. You win. Let's find out what you know. Was soll ich wissen? Nichts. Versus Inferno. The seal was broken. Final battle. Fight! Schau, ich komm nicht ran. Heut jammer ich aber ganz schön, gell? Schau. Drecksau. Und gleich nochmal. Final battle. Fight! Ja, klar. Ja, sicher. Fight! Egal. Jetzt aber. Einmal noch. Einmal noch. Gib dir das bitte. Final battle. Fight! Fight! Ohne Gnade gleich drauf auf die Y-Taste. Da macht man nicht lang und dumm. Schnauze voll. Nein. Endlich. There, you happy? Immer doch. Hellspawn kämpfte sich durch eine längst vergessene Zeit, um das begehrte Soul Edge zu erobern. Als er Malebolgias Preis in der Hand hielt, fühlte Spawn einen bösen Geist, der versuchte, ihn zu unterwerfen. „Hältst du mich für einen Narren?“, flüsterte Spawn, als sich der Griff seiner verkrampften Faust langsam in dem Strudel aus Zeit und Raum öffnete. Spawn kehrte daraufhin mit leeren Händen in seine vertraute Heimat zurück. Ja, und wie immer, ich hoffe, du hattest ein klein bisschen Spaß hier an der Geschichte und mal schauen, wen wir als Nächstes machen. Profil für Spawn verfügbar. Coole Sache. Wie lang hammer braucht? Viel zu lang wahrscheinlich. Ja, 14:15. Toll. Egal. Bis zum nächsten Mal und baba.